Also in dieser Episode geht es um Trainingslager. Im Winter ist es einfach ein bisschen schwieriger, bei uns in den Alpen wirklich auf Trails zu trainieren. Gerade da ich ein bisschen höher wohne, kann ich zwar mit Höhenmetern trainieren, aber ich kann nicht wirklich auf Trails trainieren. Zumindest nicht so, wie man es im Sommer kann. Und deswegen habe ich mich dazu entschieden, im Dezember auf Mallorca zu trainieren und im Februar jetzt auf Gran Canaria zu trainieren. Also seit der Knie-OP Mitte Oktober ging es eigentlich darum, erst zurück ins Laufen zu finden und dann wieder wirklich strukturiert und gut zu trainieren. Ich hatte relativ viele Uni-Abgaben, deshalb bin ich zu Janosch und Sven nach Mallorca hinterhergereist. Ich war letztes Jahr im Pitztal schon gemeinsam mit Sven und ich weiß, dass wir gut zusammen trainieren können. Ich finde, mit Ida ist es entspannt zu laufen. Ich meine, wir haben ja auch in Pitztal schon einige Kilometer gemeinsam gemacht. Und da ist nicht so verkrampft, oh ja, ist zu schnell, ist zu langsam, ich muss 3 Schläge Puls höher oder niedriger, sondern man rennt einfach los und es pendelt sich so ein. Es geht natürlich darum, so viel wie möglich oder so qualitativ wie möglich zu trainieren, sich gut zu verpflegen und Spaß zu haben. Und das hat man natürlich mehr, wenn man nicht alleine ist, sondern in einer Gruppe da ist. Das ist unsere Residenz, Trainingslager-Residenz. Mallorca ist zum Trailrunning hart, richtig hart. Man guckt so auf die Karte und denkt sich, ah ja, da können wir rumlaufen. Nee, es ist einfach nur steinig, es ist ultra technisch. Man kommt da einfach zum Teil nicht voran. Es ist flach, es ist ein flacher Kilometer und man läuft irgendwie 8 Minuten. Man muss trotzdem richtig hart ackern. Ja, das ist schon so ein großer Unterschied zu so Vorstiegautobahnen. Mich fasziniert an Sven, dass er vor allem so sportwissenschaftlich sehr interessiert ist und deswegen sich da auch einfach wirklich gut auskennt. Wir können uns super gut über Trainings austauschen. Wir verstehen uns persönlich wirklich gut, wir sind gute Freunde und ich fand, wir waren einfach auf Mallorca eine lustige Truppe. Findest du das jetzt, damit es aussieht, als hätte ich das alles gegessen? Mein größtes Highlight war natürlich ein App-Workout mit den anderen. Okay, jetzt aber serious. Ja. Leider war es dann so, dass ich kleine Problemchen hatte und Schmerzen bekommen habe während des Trainings und dann vernünftigerweise eher abgereist bin und mein Trainingslager dort gar nicht durchziehen konnte. Nach Mallorca ging es halt erstmal darum, rauszufinden, ob die Schmerzen, die ich zu dem Zeitpunkt hatte, schwierig waren oder nicht. Und ich habe es relativ schnell in den Griff bekommen. Ich konnte danach wirklich gut trainieren. Ich habe jetzt im Winter gut trainiert. Ich bin gut durchgekommen eigentlich. Aber ich habe halt schon ziemlich viele Einheiten am Laufband machen müssen oder einfach stumpf auf der Forststraße oder auf der asphaltierten Straße den Berg hoch. Dadurch habe ich schon Höhenmeter gesammelt, ohne Frage, aber ich habe halt nicht technisch auf Trails trainieren können. Und deswegen habe ich mich jetzt schon sehr darauf gefreut, hier auf der Insel die Möglichkeit zu haben, wieder wirklich auf Trails zu laufen. Auch mal nicht 3 Jacken und eine lange Hose anhaben zu müssen, sondern einfach mit seinen Laufschuhen, kurzer Hose und dem T-Shirt drauf loszulaufen. Hallo, herzlich willkommen. Also hier auf Gran Canaria war es jetzt so, dass ich erst eine Woche mit meinem The North Face Athletenteam hier war. Es war der Transgran Canaria als Event, wo The North Face Sponsor ist. Und ich war dort, um meinen Trainer John Albon zu crewen. Ich habe eben mit John ausgemacht, dass ich ihn bei seinem langen Rennen crewen werde, weil seine Frau selber auch mitgelaufen ist. Und er eigentlich darauf angewiesen war, jemanden an den Aid Stations zu haben, der ihn crewt. Ist auch für mich ein interessanter Perspektivwechsel gewesen, weil sonst bin ich die Person, die gecrewt wird. Und es ist schon eine ganz andere Herausforderung. Man ist auch total aufgeregt und total gestresst und man macht natürlich auch die ganze Nacht durch, wie der läuft. Aber es ist trotzdem eine andere Herausforderung, weil man nur daran denkt, was braucht die Person jetzt, wie kann sie möglichst schnell aus der Aid Station wieder raus. Und das war für mich schon eine andere Erfahrung. Und ich glaube, ich habe da auch ziemlich viel gelernt, weil John kalkuliert alles und ist immer super vorbereitet. Es sind schon viele Sachen, wo mir aufgefallen ist, okay, da spart er noch ein paar extra Gramm und das versuche ich mir natürlich abzuschauen. Und es ist grundsätzlich immer toll, wenn man sich bei anderen Profis was abschauen kann, sich inspirieren lassen kann. Ja, es war ganz cool, weil auch im Zielbereich habe ich dann gesehen, dass der Karwendel Höhenweg auch ausgestellt war.
und viele Leute sich das angeschaut haben und auch diesen QR-Code gescannt haben, um sich dann die Folge darüber anzuschauen. Und das ist schon auch cool, dass man hier auf einer anderen Insel ist und irgendwie die Leute sich jetzt anschauen, wie es bei uns zu Hause ausschaut und wie ich da den Karwendel-Höhenweg als fastest known time gelaufen bin. Dadurch, dass bei dem Transgran Canaria Event letzte Woche auch die ganzen Leute, die bei The North Face arbeiten, vor Ort waren, gab es auch einen großen Austausch über Schuhe, über Produkte, die kommen, über kleine Regenjacken, über leichte Windjacken. Und ich habe zum Beispiel auch einen Prototypenpaar an Schuhen gerade mit hier. Also das ist ein Prototyp aus Annecy, aus unserem Schuhlab bei North Face. Der ist aus 3 verschiedenen Schuhmodellen eigentlich ein Zusammenspiel. Für welchen Untergrund ist was für eine Sohle geeignet? Wie kann ich damit rumexperimentieren? Was brauche ich dann im Rennen? Das sind einfach Sachen, die kann ich hier viel fokussierter ausprobieren und testen und dann auch mein Feedback geben, als wenn ich jetzt einfach nur zu Hause laufe. Ja, im Trainingslager oder auch jetzt, lernt man natürlich immer noch was dazu, wie sich die anderen verpflegen oder man kommt mal in Berührung mit anderen Getränkepulvern oder unterschiedlichen Gels. Und das kann man halt im Trainingslager auch immer gut ausprobieren. Wie funktioniert das für mich? Was funktioniert für mich vielleicht gar nicht? Genauso wie zu verschiedenen Uhrzeiten trainieren. Klar, im Idealfall trainiere ich hier vormittags und nachmittags, aber man kann auch mal im Dunkeln laufen gehen, ganz in der Früh laufen gehen. Ja, man kann so ein bisschen probieren und trainieren, damit das gerade im Ultrarennen, wo man dann auch mal vielleicht mit einem bisschen fast vollen Magen, weil man gerade versucht hat, auch was Richtiges zu essen. Wie ist es, wenn ich dann damit laufen gehe? Und das trainiert man zu Hause eigentlich einfach nicht so oft. Wenn man diese Anpassung in einem Trainingslager schafft, dann ist es auch leichter in den Rennen dann gut zu performen. Überall, wo man hinkommt, sind die Trails einfach ein bisschen unterschiedlich und das ist auch gut so. Aber gerade auf den Inseln tue ich mich persönlich immer ein bisschen schwieriger mit den Trails. Sie sind für mich technisch einfach herausfordernder und auch das Klima ist einfach ein bisschen anders, als ich es gewohnt bin, sodass ich mich immer ein bisschen mehr umstellen muss. Man fühlt sich so ein bisschen so, als würde man die Konzentration wieder mehr schulen müssen, weil ich zu Hause einfach ein bisschen stumpf vor mir herlaufen kann und man nicht mehr darauf achten muss beim technischen Trails oder beim Runterlaufen, dass ich nicht stürze oder rutsche. Das ist erst im Sommer wieder so. Und hier ist es natürlich anders und dazu sind die Trails hier einfach mal staubig, mal steinig. Es ist einfach anders als bei uns in den Alpen. Das war heute echt zäh. Und die Kilometer sind einfach nicht vergangen. Also es ist auch wärmer, als ich dachte. Und die Strecke ist einfach sehr technisch. Also es ist einfach mühsam. Man kommt nicht so gut voran, selbst wenn es auf dem Profil nicht so aussieht, als hätte es viele Höhenmeter. Aber dafür bin ich ja hier, um genau das zu trainieren. Ich bin ja komplett raus aus der Komfortzone. So sehen wir das jetzt. Ja. Aber wir könnten jetzt ein Eis kaufen gehen. Machen wir. Ich finde schon, gerade hier auf Gran Canaria, dass es sprachlich manchmal ein bisschen schwierig ist, weil ich leider kein Spanisch kann. Ich habe leider nur Französisch gelernt in der Schule. Ja, wir können kein Spanisch. Die habe ich mir heute verdient. Mit oder? Jetzt in den aktuellen 2 Wochen ist das Ziel schon, jeden Tag 2-mal zu trainieren, viele Kilometer zu machen und viele Höhenmeter zu machen. Und jetzt in der ersten Woche mache ich da vor allem noch einfach Umfänge. In der zweiten Woche ändert sich das dann schon, da sind dann auch mehr Intervalle dabei. Es geht dann auch darum, beispielsweise 3-mal 20 Minuten so viele Höhenmeter wie möglich zu sammeln, so ein bisschen spielerisches Training zu gestalten und Spaß dabei zu haben, aber trotzdem einfach gute Umfänge zu machen. Geschafft für heute Vormittag. Eigentlich, wenn ich nicht gerade laufen bin, dann versuche ich entweder zu essen oder zu schlafen oder die Beine hochzulegen. Und dabei versucht man schon mal auch was Produktiveres zu machen, aber eigentlich geht es nur darum, bis zur nächsten Einheit wieder fit zu sein und am nächsten Tag nicht so schwere Beine zu haben. Und natürlich auf Dauer die Verletzungen zu verhindern, man keine Schmerzen hat und gerade funktioniert es ganz gut. Ich hoffe, das bleibt so. Eigentlich plane ich einfach so die ersten 3-4 Tage immer Routen auf meiner Uhr. Also ich schaue sie mir in der App an, was sind hier 4 belaufene Trails. Das kann man immer sehen von verschiedenen Trainings-Apps, wo die Leute, die hier zum Trailrunning herkommen oder zum Wandern, am liebsten lang wandern oder langlaufen. Und dementsprechend plane ich dann meine Routen. Und dann sieht man aber eigentlich nach 3-4 Tagen, was so die Trails sind, die einem am besten liegen oder am besten gefallen oder am forderndsten sind. Und ich finde,
Das Laufen gibt mir immer so die beste Orientierung. Also auch wenn ich irgendwo Neues hinkomme, am liebsten binde ich mir erst die Schuhe und erkundige alles laufend, weil danach habe ich eine viel bessere Orientierung, als wenn ich einfach so rumlaufe oder rumfahre. Ich finde, die Insel ist super vielfältig. Also es kann mal sein, dass man am Strand läuft und im Sand, dann hat man auf einmal echt voll bergige Trails, dann total technische Trails, mal total staubige, so Dirt Roads, wo man richtig schnell laufen kann. Also es ist überall ein bisschen unterschiedlich. Und auch die Vegetation, manchmal ist es total wie im Dschungel und super grün und an anderen Stellen ist es total karg und sandig und einfach nur, ja, ausgetrocknet. Dieses Jahr ist mein Fokus in Chamonix nicht der UTMB, sondern mein Fokus in Chamonix ist dieses Jahr der TDS. Die Strecke ist bekannt dafür, viel technischer und anspruchsvoller zu sein, aber sie ist etwas kürzer und die Startzeit ist nicht am Abend, sondern in der Nacht. Ich habe mir das gut überlegt. Ich würde gerne in Chamonix dieses Jahr eine gute Erfahrung mitnehmen und eine andere Herausforderung haben, um einfach dem UTMB-Thema mich danach ein bisschen befreiter widmen zu können. Deswegen ist der TDS eins meiner Hauptziele. Ich würde außerdem gern bei den Weltmeisterschaften am Ende des Jahres laufen. Die sind auch erst Ende September. Deswegen ist das Jahr lang. Und ich versuche mich ein bisschen darin zu zügeln, zu früh in die Saison zu starten. Aber ich werde auch einen 100-Meiler dieses Jahr laufen. Und zwar an der Zugspitze. Da gibt es das erste Mal einen 100-Meiler. Dadurch, dass das damals mein erster Trail war und ich bin es ja auch letztes Jahr gelaufen. Ich meine, es gibt auch eine Folge darüber. Es ist einfach für mich ein besonderes Rennen und ich habe entschieden, als ich gehört habe, es gibt dort einen 100-Meiler und mir die Strecke angeschaut habe, den möchte ich unbedingt laufen. Und das sind so meine Hauptziele. Und drumherum laufe ich schon noch 2 andere Rennen aus der UTMB World Series, aber da muss ich mal schauen, je nachdem wie das Training läuft, welche das Final werden. Diese beiden Trainingslager waren schon für mich auch wichtige Meilensteine, um einfach wieder zurückzukommen in gute alte Form und im Idealfall noch ein bisschen besser zu werden für die kommende Saison.